24 Angler. Let's go. Let's go. 12 Teams. Das ist ein Zeichen, Dicker. Ja! 7 Nationen. 2 Gewässer. Hey. 1 Zielfisch. Ist er weg. Und ein Pokal. Der YPC Bass 2025 wird euch präsentiert von Hearty Wise, Feel the Difference, dem B1 Bootcenter, Wir bauen dein Boot und der Anglerschmiede, dem Online-Weg zum Angelschein. Hallo liebe Zuschauer, herzlich willkommen zur 10. und alles entscheidenden Episode des YPC Bass 2025. Wir befinden uns auf dem Lago Omodeo, wo Ilex zu Beginn der 2. Finalhalbzeit auf Titelkurs liegt. Mattia und Marc fehlt noch ein Bass zur Fullcard, der allerdings muss zwangsläufig auf einen Oberflächenköder gefangen werden. B1 konnte das Topwort dann dagegen bereits am Morgen abhaken und hat dadurch taktisch eine deutlich flexiblere Ausgangslage. Doch Frank und Philipp werden ebenfalls nachlegen müssen, wenn sie sich in den Medaillenrängen halten wollen. Team Catch with Care sitzt ihnen nämlich mit 2 starken Bass im Nacken und S.A. Schlitium hat dank eines 2,54 Kilo Topwater Bass potenziell einen Riesenvorteil. Gun 10 und Powerboat am Tabellenende haben einen eher langsamen Start erwischt. In Jan und Gorans Fall hing das vielleicht auch mit einer unerwarteten Terminkollision zusammen. Wegen einer Übung des italienischen Militärs und der damit verbundenen Gefahr, versehentlich erschossen zu werden, ist ein Teil des Sees inklusive der westlichen Bucht bis 13 Uhr gesperrt worden. Ilex, S.A. Schlitium und eben Powerboat mussten daraufhin umdisponieren. Die beiden Stephans sind in den nordöstlichen Ausläufer ausgewichen. Ilex angelt in unmittelbarer Nähe zu Gun 10 ein gutes Stück nördlich der gesperrten Bucht. B1 und Powerboat haben den See komplett durchquert und sind mittlerweile weit im südlichen Seeausläufer unterwegs. CWC wiederum hat nur kleinere Spotwechsel vollzogen und bewegt sich nach wie vor am nördlichen Ufer. Welcome back, guys. The final and last episode of the final. I think, compared to the size of the fish, we are in a good position to win. But we need to step up. But we have like the whole episode to manage that. So I think it will be doable. Well, support Team Catch with Care and thumbs up for us for the win. It's really big. It's fat. Then coming on board. Yes. Well done, buddy. Well done. Come on. Let's not Well waste. done. Let's not Well waste time. done. Let's not waste. No, no time to waste. Ready? Wow. 173. 173. Yeah. Okay. Mark has just caught his second fish. Look at the belly. This is what you can call hombre balón. We release it and we're ready for the next one. So, net guy and release guy is here for you, buddy. There we go. Ich habe die Fische jetzt, die beiden, mit der Cover Coral Grande gefangen. Ähnlich wie in der Gruppenphase kriege ich die quasi falsch rum, dass sie zurück ins Cover slidet. An einem 5-0er Offset, einen kleinen Nailsinker. Beim ersten Fisch war die schon ziemlich demoliert, aber es geht hauptsächlich um diesen dicken Part, um diese Wurst, der dann in die Bäume macht. Die Claws sind gar nicht so wichtig. Hat jetzt 2 Fische gebracht, die Zeit läuft, aber das ging jetzt ziemlich schnell. Deswegen suche ich jetzt weiter. Ich bin hier an versunkenen Bäumen.
die man natürlich nur mit Live-Technik finden kann. Und da versuchen wir jetzt noch 1, 2 gute Fische rauszuholen. Mal schauen, ob da noch einer kommt. Perfekter Start für Marc und Mattia. Bei der Konkurrenz stellt man sich auf selbiges ein. Beißphase wird jetzt kommen. Ist da? Ce que je t'avais dit, qu'il fallait venir là, moi. Regarde, si je t'ai dit des conneries, allez mon chéri, fais-moi plaisir, va, mets-moi-le. C'est pas un gros, mais on le prend, on s'en fout. Allez, viens, mon chéri, viens, mets-moi là. Ouais, il est dedans, eh oui, mon gros, allez, mets un coup de collier. Oh, nom de Dieu, qu'est-ce que c'est ça? 1, 22. Ouais, là, on réfléchit là. No way! He broke me off! 2. It's fucking 2. C'est pas gros par contre. C'est pas très gros. Hop là, c'est pas très... Fais gaffe à canne, ma canne gros, tu m'as mis dans le bord. 1 kilo pile. On peut donner 1 kilo. 1 kilo 1 kilo pile. Frisch? Ja. Sehr gut. Sehr gut. Come on. Großer. Ja. Ja. Boah, ein Glück. Ja, Armin, das ist er. Bredo, sehr schön. Oh, das hast du im Urin gehabt, nochmal. Sehr schön, den brauchen wir. Einer von denen, die wir brauchen. Oh, sehr fett. Das ist ja unser größter bisher. Geil, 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 geil. Hey, Hammer. Oh, schnell mal wiegen. 2,13. Alter, geil. Geil. Hammer. Sauber. Oh. Ja, wir waren ein bisschen deprimäßig drauf eben, um die Ecke. Ja. Aber wir wissen, dass hier große Fische sind. Ich wusste, wenn ich nochmal zurückdrifte, dass da muss einer kommen. Und da ist er. Ja, gleich wieder zurückkommen. Schnell wieder zurück und hoffen, dass wir davon noch ein paar kriegen. Und so schnell ist Ilex Führung dahin. Mit diesem mehr als würdigen Finalfisch macht B1 die Karte voll und hat fürs Erste ein kleines Polster an der Spitze. Frank ist zufrieden, will aber mehr. Geil. Jetzt haben wir eine Full Card. 2, und ein ganz wichtiger Fisch, 2 Kilo. Normalerweise, wir haben ja gesagt, der Ergebnis heute sollte so um die 10 Kilo sein, um jetzt eine Chance zu haben. Also wir müssen noch ein bisschen updaten. Wir brauchen jetzt noch Verbesserungen. Davon jetzt noch 3, 4 Fische in der Größe. Oh Mann, geil. Ja, lass unsere Renji performen. Fish. Jumping like a maniac. You have it on anchor? Ja. Oh, Alex. Ja, ik kan niet zo ver. Hij is niet langer. Aparte vis. Ja, was jumping like a... Ja, ik dacht eerst dat ik een karp like a had. trout. It's Nee. a carp. Evert got a carp. Also a nice, nice big fish. 1.5 maybe? Yeah, for sure. Maybe Like a bit red, like the one I had. I think it's heavier. Look, 0 Ja. to hero. 178, 178. 178? Yeah, 178 I think. Okay. Ja. 178. Another fish on the crank. Fishing is slow, but we are getting there slowly. 178. Again on the Strike Pro Cranky X. It's a perfect church bait, and
Well, it's not the best conditions to fish, but for Lex and I, since we are the old school anglers, we like it, power fishing with crankbaits, and it pays off. 178, back she goes. You just took it in front of my nose. With the mouse. Hey, but it jumped like 1 meter out, Yeah. I think. I used my own design rod. It's Lizard X with my name on it, Evert Oosdam. It's a 9-footer, 270, and it's 40 grams of casting weight. I designed it also for zander fishing, but you can also use it for like sea bass fishing, but also for this type of fishing for black bass. It's a really fast action, powerful blank, and I use it now to make the extra long casts, because it's 270 and you can reach long distance with it. It's like really fast loading, and yeah, perfect rod for fishing on black bass as well. Lizard X, Evert Oosdam, 9-footer, 40 grams. Perfect rod. Try it out yourself. Unter 1,5 Kilo machen Evert und Lex es heute anscheinend nicht. CWC mausert sich weiter. Es scheint sich aber insgesamt zu bestätigen, was Frank zu Beginn geahnt hatte. Das Beißfenster geht immer weiter auf. Yes. 168, okay, not too bad. No. Here comes another beautiful fish. Look at what a pattern this time. Very yellow down here and then a beautiful line on the body. Wow, this is amazing. It goes quickly back home. This is big, man. Oh yes! Oh yes! Oh yeah! Yes! Die! Die! Power hour. Power hour! It's not 2, but should be close. Yes, it's over. Really? 216. 216. 216. Okay, great. That was the other one. That was the other one. So, there were 2 fish close to each other, and I hope you've seen both of them. Mark scoped the first one, came immediately. It was a little bit smaller than this. This is the second one that came, and wow, it's a big belly. Look at that. Goes back home. Ciao, big belly. Yes! Wahnsinn! Elex löst B1 wieder an der Spitze ab, obwohl aktuell nur 4 Wertungsfische zu Buche stehen. Zugleich geht damit eine äußerst erfolgreiche Power Hour zu Ende. Marc und Mattia ziehen ihr Resümee. 1.7, a 2.1. And the one, I don't know. 173, 168, 216. Okay, This is what we have. 7.3. So if we catch a 1.5 on top water, We got to 8.8. well, top water, the wind is terrible. The only thing could be the bay. It's sheltered. The base. in Base, general, yes, but Yeah. should we first try the other side and the Nurage, or Yeah, should we try the other side and the Nurage because we could increase and do the top water. So it's not going to be easy to do the top water, but we have to try. Since now, I we have think. to catch one? Since now, I think we have to really try. So now we go back to the other side again. Same place where we caught the 3 fish yesterday.
Yeah, we have to try it. And then we go where I caught the topwater fish yesterday. And then we go all the way in there, I think. There's an arm where the river is coming in. And in pre-fishing we had some bites there. We didn't fish there yesterday, but we give it a try. We need 2 more fish. 1 on this mouse and 1 on that popper. You can also go throw a crank there, Evert. They are doing it good on crank. Maybe they don't take the mouse, but they take the crank now. De grote Lex. Voorzichtig. Oh, dit is een grote vis. Oh, moet eens kijken hoe sterk die is. Ho, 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 ho. It was a good idea to crank it. What a fish! That's over 2 kilo. We will see. Oh. First I thought I was stuck at the bottom. Yeah, I saw it. You were... And I thought, oh shit, the bottom. And then... I was just joking. Hey, Evert. Oeh. Oh, the fish. Still on 0? Yeah. Two. 2.22. 222. 222. Yeah, take it. Maybe it's the same fish I caught yesterday. It was 2.25. Can be the same fish. Big fish, 2.22 kilo. On the cranky X. Normally we catch them here with the mouse. But Lex said to me, well, they are on fire with the crankbaits, Strike Pro crankbaits. Just cast it in. And first I thought I was stuck at the bottom. And then I feel the tip, boom, boom. No, it's a fish. Evert ist euphorisch und das völlig zu Recht. CWC zieht an B1 und Ilex vorbei. Angesichts der reichlich vorhandenen Restzeit stellt sich nun aber die Frage, wie die beiden Freunde weitermachen. Ein letztes Upgrade oder sofort alles auf Topwater? It's the same fish I got yesterday on the 225. So, hey, they're in the area. I think we should try again. We have a 1.5 to upgrade, so 100% it's the same fish. I was hoping for that. I was thinking about that. Well, that proves that catch and release works. It was a great idea to say crank it. I think maybe crank it. Yeah. Moin Leute, ich bin heute hier bei The B1 Boat Center, um die allererste Ausfahrt mit dem 15.000 € Custom Boat zu machen, die einer von euch gewinnen wird. Moin Daniel. Frankie. Bist du ready? Moin ready, mein Mann. Sehr gut. Frank, bevor wir losfahren, erzähl mal ein bisschen, was sich so getan hat. Die Folierung ist neu, eine mega geile Beleuchtung komplett ums Boot. Zweiteiliges Fahrverdeck, wo man drunter schlafen kann. Ultra HD 9 Zoll Kartenplotter, Echolot Garmin, Honda Motor, MB1 Custom Design, 15 PS, Führerschein frei, frisch reinbekommen, dieses Aquadeck. Also Daniel, lass uns die Jungfernfahrt machen. Zieht richtig ab. Mann, geil, Alter. Der erste Testlauf war in voller Erfolg, Daniel. Und Leute,
Ich würde sagen, falls ihr dieses Boot gewinnen möchtet, ihr habt immer noch bis zum 31.07. Alles, was ihr machen müsst, geht auf hechtundbarsch.de oder kommt direkt zu The B1 Boat Center. Da könnt ihr auch was kaufen. Für jede 200 € seid ihr auf jeden Fall im Lostopf. Damit kann dein Traum vom eigenen Boot wahr werden. Wir haben wieder Familienzuwachs bei Monkey Lures. Denn an manchen Tagen wollen die zickigen Fische vielleicht nicht einen druckvollen Köder, der viel Wasser verdrängt. Dafür haben wir jetzt den Loopy Louie. Dieser lange Twister mit 25 cm ist relativ dünn gehalten, verdrängt wenig Wasser und hat ein sehr dezentes Laufverhalten. An manchen Tagen müssen wir ein bisschen experimentieren mit dem Bewegungsmuster und mit dem Loopy Louie habt ihr noch ein weiteres Ass im Ärmel. Der neue Loopy Louie jetzt auf hechtundbarsch.de. Die Schusszone da hinten ist laut Polizei ab 13 Uhr wieder freigegeben. Und das ist natürlich auch eine gute Option, um Topwater zu angeln. Das kann sein, dass wir da hinten nochmal hinfahren. Wir machen uns gerade einen Plan. In der Zeit versuchen wir hier jetzt Powerfishing im Ufer, noch einen großen Fisch zu fangen. Aber da die Zeit tickt und ich denke, dass Topwater doch auch ein bisschen Zeit in Anspruch nehmen wird und wir den Fisch halt unbedingt brauchen, werden wir bald Topwater angeln gehen. Und wie man ja schon gesehen hat im Turnier auch, jetzt nicht bei uns, aber bei den anderen, kann hier auch ein richtig, richtig großer Fisch auf Topwater kommen. Deshalb ja, ist es sehr wichtig und ich denke, das werden wir demnächst tun. Wo, wird man dann gleich sehen. Fisch, Fisch. To the side. Ja, dicker Fisch, dicker Fisch, dicker Fisch, dicker Fisch, dicker. Den musst du haben. Oh, bitte nicht, komm. Der hängt nur ganz knapp. It's a close call. Jetzt muss er drin sein, jetzt muss er drin sein. Yes. Ja, Mann. We got it. Oh, finally. It was so barely hooked. That was a close call, man. That was really close. It's 2 kilo. Scale is 0. .43. 2.43. I guess we can be lucky and happy with this one. Yes. Finally, man. Den brauchte ich jetzt mal gerade für die Motivation, Alter. Super. 2.43. Yes. Alright, let's release it. This beauty. Oh, what a beautiful fish. Good. Let's go. Now we're in the game. Was für eine Murmel! Wie aus dem Nichts! Powerboat verband Garnten ans Tabellenende und verkleinert die Lücke nach oben deutlich. Jan ist übrigens gerade noch mal davongekommen. 70 Gramm mehr und er wäre ausgerechnet dem Teilnehmer etwas schuldig gewesen, dem man lieber nichts schulden will. I have a deal with Evert. If we catch a fish during the tournament over 2.5 kilos, we go for a swim. That was close. Now it's your turn. I'm happy for you. Happy for us. Yeah, but also for you that you have 3 big fish. It's good, I think. A 2 kilo, a 2.2 and a 1.8. Yeah.
I'm a big fish guy today. You need somebody to help you to the finals and somebody to win the finals. Yeah. That's how you do it. But the top water, it's important. Yeah. We cannot joke now. If we can catch it 4 times, Evert, then we have 4 2.22s. Hey, this is difficult here. Yeah. We do one drift and then we go. But the last time we had a lot of action, it was the same wind, and we caught them around the corner. Yeah. Where there's no wind. But we're gonna catch one in the arm. I didn't see a single boat going in there. Hey. Are you a millman? Yeah. Molenaar. Free energy. Get the energy floating around. Strike Pro Windmills. Hey. So, wir sind wieder am Spot. Da, wo wir heute Vormittag uns auskontern lassen haben vom Team Powerboat. Oder Team Lurjunks, genau. Die haben gesehen praktisch, dass wir reinfahren und kamen. Ich dachte, Mensch, die fahren durch, aber sind dann reingekreuzt. Haben sich da hingestellt und haben wahrscheinlich auch Fische gefangen. Und jetzt stehen wir wieder hier an der Kante. Ja, ich meine, das ist ein Riesengewässer. Ihr kennt das wahrscheinlich. Ich weiß nicht, was das anziehend ist, dass man so einen Spot hat. Aber auf jeden Fall ist hier ja, eine markante Formation, wo immer wieder Steine, wo immer wieder Fisch kommt. Ja. Danach kommt ein Stück, wo wir gestern oder die Tage zuvor auch gefangen haben, wo Bäume unter Wasser sind. Also ist schon, ich sag mal, reproduzierbarer Spot. Und da hoffen wir jetzt einen Fisch zu fangen. Wir brauchen noch ein Upgrade. Also Daumen drücken, Team B1 hier. Boot muss performen. Komm, wir holen uns jetzt wieder. Fische. Fische. Kleiner. Okay, geil, komm. Du gerade hier. 0.54. Small keeper. Let's release it quick and keep fishing. Fisch. Schnell, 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 Alter. All right. Nice little fatty. Let's go, man. Let's go. Boah. Fisch. Ja. Yes. Okay. Sauber, Junge. 1.31. Und auf einmal schnuppern die beiden wieder an den Medaillenrängen. Wahnsinns-Comeback mit einem kleinen Haken allerdings. Auch Team Powerboat fehlt der Topwaterfisch. Elex arbeitet mittlerweile daran, diesen Missstand auf dem eigenen Bord zu beheben. Stop. What should we do? Okay. We need it. That's the only way. If we don't catch it. Okay. What are your thoughts? It's just because there is not so many big fish around, otherwise this was no sense. Because if there were fish over 2 kilograms around, I was catching 4 and that's it. Trying to catch 4, at least I was trying to do something that could work. All we can do is to try, but I don't know. I've already tried to do it when it was not the time to do it. But that's it. We are here to do it and we'll do it. Noch gibt's also keine Topwater-Erfolge zu vermelden. Dafür tut sich beim abgeschlagenen Schlusslicht plötzlich etwas.
Dentro! So, ja, Yes! Alright, Sammy. Oh, I got a big mama with crulla. Woo! 22 kilo. 180. 180. Oh, beautiful. Model bass with crulla. Bye bye. Woo. Yeah. Die Favoriten melden sich nach langer Durststrecke zurück und damit ergibt sich eine spannende Konstellation. Dank des jeweils sehr starken Topwater-Bass könnten sowohl Gun 10 als auch S-Ash die Tabelle in kürzester Zeit komplett durcheinanderwirbeln. Auf der anderen Seite dagegen könnte CBC mit der Full Card einen Riesenschritt Richtung Titel machen. We have like 2 hours for one fish. It should be doable. The only problem is we need to catch it on top water. But yeah, as you see, it's like 5 before. So for top water fishing it's not easy, but yeah, we just keep on hammering, of course. And new spot, new chances. 2 hours, a lot can happen in 2 hours. He's under it. It was coming up. Yeah, I saw. It was coming up. But that's impossible. It's under the bait. It's still under the bait. Come on, please. Don't hide it. Fucker. I mean, please. Please. Wir versuchen jetzt wirklich lange hier einen Topwaterfisch zu fangen. Es ist sau schwierig mit dem Wind. Und jetzt habe ich 2 Attacken gehabt und beide hängen nicht. War wahrscheinlich derselbe Fisch. Bei dem einen Mal ist er mit vors Boot, einmal mehr auf Distanz. Mann, ist das ärgerlich, es war ein guter Fisch. Fish. Könnte ein Upgrade sein. Das war der 1,03, ne? 1.18. Okay, perfect. A little upgrade for us. Nice fish. Let's release it and keep fishing. They're biting right now. There she goes. Yes. Fisch. Ja, Fisch. Nicht so big, aber. Ja, ist ein Upgrade. Ja. Mann! Lange gedauert. Oh, an unserer Stelle. Dino ist wieder. Nicht so groß, der Fisch, aber hoffentlich ein Upgrade. Über 1 Kilo müsste er haben. 118. Ist ein Upgrade. Ja. Mal schön, wie dick der Fisch ist. Schön dicker Fisch. So, der geht gleich wieder rein. Guckt mal, Leute, wie schön dieser Fisch aussieht hier. Dieser Bass. Hier sieht man dieses riesen Maul drin. Und wie ein Flussbarsch, nur ein bisschen kleiner. Also er ist schon ein verrückter Fisch. So, jetzt also go, nochmal einen dickeren. Ja. Kleines Upgrade, aber unter Umständen höchst relevant, denn dadurch liegt das B1 Boat Center nun mit 10 Gramm vor Team Ilex und damit gehen wir auch in die Schlussphase. Platzwechsel. Es ist so schwierig hier
mit dem Wind und dem Wetter, zumindest für uns, was Topwater angeht. Vielleicht hätte man heute Morgen noch ein bisschen mehr Wert drauflegen sollen, wobei ich hatte es ja probiert. Aber will nicht so richtig klappen. Leider. Ich habe jetzt auch hier den Köder, den ich benutzt habe, wo jetzt auch der Biss drauf kam, ist der Ilex Bowstick. Ist ein sehr großer und lauter Stickbait, der hier neben noch so, wie so Kiemen hat, wo das Wasser durchspritzt, der noch richtig Alarm macht, richtig Wasser verwirbelt, um die Fische eben nach oben zu locken bei dem Wellengang und bei dem Wetter, was wir haben. Um es aggressiv zu machen, hat bei dem Fisch geklappt, nur ist er dann hängen geblieben. Yeah, we drove a long distance over the lake, heavy wind, big waves. We were trying to find a spot where we can maybe catch a topwater fish, but as you can see, even behind this little land stretch here, there's bigger waves. It's pretty difficult right now to catch a topwater fish. That's why we're just using a jerk bait again, and then we're gonna switch again the spot and try to find a sheltered place where we have bigger chance or higher chance to catch a fish on a topwater bait. Okay. Okay. やっぱさすがって言ってるね。What's it? 111. 111? Yeah. One more. So much pressure, super tough today. All right. Thank you. Bye bye. Jump in. ほら2時だったじゃないですか。2時やで。2時。ちょうど2時やで。Bläst einem glatt das Cappy vom Kopf hier. Es ist so unglaublich windig. Wir investieren so viel Zeit in diese Topwater-Nummer. Aber wie gesagt, man braucht den Fisch. Ich bin mir jetzt sicher, dass man 5 Fische braucht. Und hätte fast geklappt, aber mit dem Wetter jetzt ist fast unmöglich. Vor allem zu der Jahreszeit halt auch. Ne? So hard. The water is getting much more dirty. Yeah? It was more clear than we practiced. But I don't know. No, I mean we could do more but shorter casts. Maybe. Because otherwise it's impossible to control it there. You always lose some turns and it's a pity. Because this is the only flat part of the water. YPC Bass Fans aufgepasst! Die japanische Premium-Brand Gancraft hat nicht nur im Turnier Aufsehen erregt, die extrem hochwertigen Köder mischen mit attraktiven Preisen auch unseren Online-Shop auf. Die YPC Italy Edition ist fast ausverkauft, ein Blick auf die Gancraft-Kategorie lohnt sich aber in jedem Fall. Den Link dazu findest du in der Videobeschreibung. Da ist der Keck wieder mit seinem Piepsding. Der hat doch nicht. Der hat doch nicht, oder? Ey, was lachst du so hässlich? Hilf uns mal lieber. Wenn ich ein Golddigger wäre, würde ich nicht mit euch abhängen. Jetzt ist die beste Zeit für dein Boot. Sichere dir jetzt dein Traumboot zu attraktiven Sonderkonditionen und spare bis zu 5.000 € auf ausgewählte Komplettangebote. B1 Boat Center. Willkommen an Bord.
Ran an Gun. Jetzt müssen wir ein bisschen Gas geben. So, jetzt fahren wir mit unserem Garmin Force Motor rein elektrisch rüber. Nur auf der anderen Seite, da ist jetzt auch noch mal so ein Feld. Da hatte heute Vormittag Philly einen dicken, unseren 2-Kilo-Fisch. Da hoffen wir jetzt noch mal auf eine Beißphase. Also die Fische sind auf jeden Fall immer da. Aber nur, dass sie eben nicht immer fressen oder man muss sie eben genau treffen. Die sind auch schon ein bisschen faul. Das ist so der Plan, dass wir das einmal runter machen. Dann gucken wir noch mal, ob wir noch mal am Hauptsee fahren. Hier noch mal eine halbe Stunde jetzt so. Maximal 20 Minuten und dann weiter. Also einen Daumen drücken, dass wir noch ein paar Fische fangen. I'm gonna change back to top water as well now, since we're getting closer to the end of the pocket, so we can fish both sides top water. We need that one top water fish now. Two bites, but strange bites. Kleiner Fisch, ja, können wir nicht gebrauchen. Geht gleich wieder zurück. Ja. Oh, da kommt einer. Der kommt, der kommt. Alter, ich fass es nicht. Der kam aus dem Baum raus. Alter, ich sag, ich hab die Welle kommen sehen. Da steht er in der Linie. Der wär's wahrscheinlich gewesen. Bittere Fehlattacke. Marc hat sein Raffneck in der Zwischenzeit noch einmal richtig getriezt. Wir haben jetzt noch mal einen weiteren Ritt auf uns genommen. Ziemlich wilden Ritt über den See. Es ist sauwindig. Wir sind schön geflogen. Und sind jetzt in einen Bereich gefahren, der ein bisschen beruhigter ist. Und hoffen, dass wir hier irgendwie einen Topwaterfisch noch kriegen. Eine Stunde haben wir noch. Wir geben alles. Ja? Okay. Bin da. Ne, 076, den brauchen wir nicht. Bitte, komm. Ja. Yes! Schön gemacht. Yes! Woo! Finally, komm. Schnell. Oh, fuck, man. He took it 3 times. 3 times. Okay, take it. Okay. 8-4. Finally, our top water bass that filled our cart is in the boat. Good job, man. Buddy. Good job. We did it. Full cart. Thank you. Yes! Quasi auf den letzten Metern doch noch die Fullcard für Powerboat und das bedeutet tatsächlich Punktegleichstand mit Ilex auf Rang 3. Das gibt's doch nicht! Weil der schwerste Bass sticht, ginge die Bronzemedaille beim jetzigen Stand an Goran und Jan. Können Marc und Mattia in den verbleibenden 20 Minuten ein letztes Mal kontern? Jetzt sind wir noch mal schnell hoch in den Fluss gefahren, was hier einfach angelbar ist mit dem Wind. Und versuchen uns hier jetzt halt noch einen Topwaterfisch zu holen und hoffen, dass das irgendwie klappt. Schnell. 0,99. Ja, geht wieder zurück. Konzentration nochmal die letzten Minuten. Frankie braucht wieder Fisch. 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 Yes! Schnell. $1.42. Geil. Kurz vor Schluss. 1.42. 1.42, yes. Ich fass
fasse es nicht! Nach ihrer furiosen Aufholjagd am Nachmittag gehört also auch das allerletzte Wort Goran und Jan. Diejenigen unter euch, die nebenher Tabelle geführt haben, wissen, was Sache ist. Alle anderen erfahren es in wenigen Augenblicken bei der Siegerehrung mit Toni. Bevor wir dorthin schalten, kommen alle Teams aber noch einmal kurz zu Wort. No! No cigar. No cigar. We fought like lions, but close, but no cigar. 4 hours top water, 2 bites. Same fish. Oh man. Well, that's a pity. Shit day, bad day for us. But it was, yeah, it's also fishing. I'm very happy with the result. Could be a bigger topwater fish, maybe another 2 kilo fish, 2 kilo fish. Who knows? I don't think it will be enough for sure, because the other teams are way too strong, no matter where we end up. Es hat ein bisschen die Sperrung von der Polizei nicht an den Karten gespielt, aber gut, das war bei allen so wahrscheinlich. Ja, mussten ja alle hin. We catch almost all the good fish on this place, and it was closed this morning because they make some shoot with the army. We finished the day with just 3 fish. Is of course not enough. We have a nice fishing surface. We have an amazing cart, I guess, with 4 like top fish, but yeah, it's not enough. It is what it is. It was a better day than yesterday. Yes, it was fun. I mean, if we would have continued just fishing. Yeah, if we could have been fishing, maybe it was a fun day. Yeah. But it's a competition and there are rules. So ist Fischen, so ist es. Wir haben die Fische, ich meine, wir können es ja nicht beklagen. Wir haben eine Full Cut gehabt, relativ schnell in der ersten Tageshälfte. Da war das der. Wenigstens den Kleinen nochmal upgraded. Ja, 1-2 Kilo Fische, so gut. Wir werden sehen. Ja. We really enjoy to fishing together. That's what the more important. But yeah, of course, we are a little bit disappointed. But it's a part of the job. We'll see what the results are. Quite excited to discover, actually. Me too. Me too. Hey, at least we made it to the final. At least we made it to the finals. And well, thumbs up for the winners. I think it will be Stefan and Stefan, or Mark. Or Ken. Or Ken. Or B1. Or B1. or anybody. Who else have we got? And everybody except us, because yeah, we are 1 fish short, and then when you have 1 fish short, you don't deserve to win. Anyway, I think it's time to thank everybody watching us from home, the brands that support us, giving us tackle and all we needed. Thank you for support and for us. Ganz lieben Dank an euch fürs Zuschauen, fürs Daumendrücken. Big thanks to our sponsors, Powerboat, Gil and Lurjans, who made all this possible. We are very happy to be participants in this competition. It was an amazing time on the water. Thanks for everyone, for the help, for the hotel, for all. Thanks to SH Lithium, because it was important to share this together, and it's not the last word we're gonna back and hope we can do better. The target was to be in final, we are in final. So I hope my friend from Ilex win. I hope they do well, better than us, and for the rest we will see. Thanks Sardinia. Thanks Sardinia. It's been amazing. It's true. We had a very, very good time here on Sardinia. Wir hatten schöne Tage hier. Ja, auch nochmal ganz lieben Dank an unser Trainingspartner oder im Training, Sardina, Bassworld. Alle, die es ermöglicht haben, dass wir hier sein dürfen. Erstmal ist ganz wichtig nochmal zu erwähnen. Unser gesamte Team für die grandiose Arbeit hier, diese Boot so hinzubauen, B1 Custom nochmal diese Umbauten zu machen. Hat wunderbar funktioniert. Unsere Renji, unser Plan mit dem flachen Boot. War auf jeden Fall super. Ganz lieben Dank an das ganze YPC Best Team überhaupt. Wir haben jeden Abend sitzen wir zusammen, könnt ihr ja nicht oft genug erwähnen, was für eine schöne Gemeinschaft das ist. Thank you. Thanks, that buddy. You made this with me. Thanks, Matti. Thanks, buddy. It was great to stay with you. Really, really, it's always great. I'm so disappointed, man. But it's okay. Thank you for watching YPC YouTube. It was our pleasure. I hope you guys enjoyed it. Keep supporting Team Catch with Care, and see you in the next episode somewhere else. Keep on hammering. Keep on hammering.
freuen wir uns aufs nächste Mal und ja, nochmal lieben Dank. Ciao. Ciao. Thanks you guys to follow us and hope to see you later. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye everybody. Thank you for watching. Thank you. Thank you. Yeah, that's fun. Thank you. See you guys. Maybe in another episode, whenever. Bye bye. Dear finalists, thank you for a great show. Thank you for your fishing and your entertaining performances in the finals. We have seen great finals and all 6 teams contributed to that. SA Schlesium had the biggest fish of the finals and the biggest topwater fish. Team Gen 10 had the most topwater fish today. Team CWC had the highest average in weight. Team B1 Boat Center was the team with the earliest full card. And Team Ilex and Team Powerboat put in the most fish today, reported the most fish. You cannot imagine how close the results are. Between place 4 and 3, we have 10 gram difference. And between place 2 and 1, 0 gram difference. So the biggest fish will decide this tournament. I will now name the 3 teams that go home with the medals. And we start with the 3rd place. The winner of 2023 B1 Boat Center. Congratulations to Frank and Phil. So, erstmal hier die Medaille. Frankie, du warst 3-mal schon dabei und hast es alle 3 Mal ins Finale geschafft. Welches Turnier war für dich das schwierigste? Ich glaube Spanien. Spanien war schon komplett anders. Also da hatten wir gar keinen Plan und hatten einen Spot, der hat uns dann gerettet, zusammen mit Niklas. Ja, hier war also ein Stück weit einfacher, kann man noch nicht sagen. Ja. Aber ich würde schon sagen, Spanien war das Schwerste. Phil, ihr hattet ganz früh die Fullcard, ihr hattet auch als erstes Team den Topwater-Fisch. Am Nachmittag war es dann schwierig. Ja. Woran lag's? Woran hattet ihr gelegen? Erstmal eine Sperrzone, die dann kam. Die hat uns ein bisschen Strich durch die Rechnung gemacht. Dann andere Teams, die wir an Spots getroffen haben. Ja, und dann, keine Ahnung, lief halt nicht mehr so. Hättet ihr irgendeine andere Entscheidung treffen sollen, oder? Schwer zu sagen. Eigentlich waren wir an den richtigen Spots, aber vielleicht wurden sie schon abgegrast, man weiß nicht. Alles klar. The second place goes to a team that put a lot of effort in the YPC Bass within the last years. So I'm very happy that they can go home with silver medals. Congratulations to Lex and Everett for Catch with Care. Is this a joke? This is not a joke. How is this possible? With 4 fish. We will explain later. Everett, I have heard that you guys brought a pike fishing lure into bass fishing very successfully. Yeah, two pike lures, because we caught fish on Mirror's Mouse, but also on Buster Jerk. And those pike fishing lures were the key today as well? No, not today. The Lex caught the first fish, and we thought, okay, now it's going on with again the Mirror's Mouse. It brought us in the finals, but yeah, the key for our success today was the Cranky X from Strike Pro, small crankbait. They didn't want the Mirror's Mouse today, I don't know why, but yeah, I'm so happy. Feels like the first prize. Yeah. Really? Yeah. It is almost the first place, to be We honest. did so much work for this. We have been here for 15 days already. Yeah. Pre-fishing. You have been to Bolsena, Yeah. to Oriana and to Sardinia now. Yeah. Which one did you like the best? This. Yeah? This Omodeo Lake is like magic. Yeah. You can every day catch a big fish. And they are so pretty, the fish, they are spotless. They are perfect. We really like we caught it. in pre-finish so much fish. Also, we broke our personal best. I did swimming twice. Yes. I saw it. I broke my personal best with a Mirror's Mouse. Yeah, 2.6 kilo. I had a 2.7. But really this I didn't expect. Great guys, congratulations.
Thank you so much. Thank you, everybody. So, we're coming to the winner of this season. For pretty much all of the teams, the afternoon was pretty heavy. The fishing, the biting was going down, and only one team was able to catch fish in the last hour. It brought them the 3rd place first, and then it boosted them to the 1st rank. Congratulations to the newcomers from Powerboat, Goran and Jan. What the fuck? Herzlichen Glückwunsch. Alter, ich glaube, ich kann das nicht kaum weiter. We got it. Crazy. I can't believe it. Crazy. Fucking small topwater. Ihr habt als einziges Team am Nachmittag in der letzten Stunde noch überhaupt Fische gefangen. Was habt ihr anders? Habt ihr irgendwas anders gemacht als wisst ihr? Ich glaube, das liegt. Wir haben einfach unseren Standardplan gehabt und wir haben am Anfang ein bisschen davon abgewichen. Ich glaube, unser erster Fisch war gegen 11 Uhr. Und wir haben gemerkt, ey, wir müssen wieder auf unser Ding machen. Haben das gegen Ende durchgezogen. Und was war euer Ding? Jerkbait fischen. Und wir hatten 3 Mainspots und wir haben, glaube ich, jeden Spot 5 oder 6 Mal angefahren, bis irgendwann die Fische kamen. Wir wussten, die Fische sind da. Und also der Krebs, den ihr mir gegeben habt für die Unterwasseraufnahmen, der hat auch viel dazu beigetragen. Ablenkungsmanöver. Nein, der hat auch was dazu beigetragen. Der hat im Training sehr viele Fische auf den Spots gefangen. Ja. Aber heute war einfach für uns Strecke machen, immer wieder abfischen und das geht halt mit Jerkbait am besten. Ja, und ich glaube, dass tatsächlich dieser eine 0,84 oder so Topwater-Fisch, auf den wir, glaube ich, 3 Stunden zugeangelt haben, dieses Game hier gerade entschieden hat. Na, das glaubst du richtig, weil es hätten keine 100 Gramm fehlen dürfen. Ihr habt genau das gleiche Gewicht wie Evert und Lex. Aber weil ihr den größeren Fisch gefangen habt, habt ihr das Turnier gewonnen. Wow. Yeah, danke. Crazy. Damit haben wir nicht gerechnet. Leute, das war's aus Sardinien. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Die letzten Worte in dieser Staffel hat natürlich wie immer der wunderbare Charles Rettinghaus. Ciao. Ja, Leute, das war sie also, die 4. Staffel des YPC Bass. Noch nie wurden so viele Kapitale gefangen. Der alte Rekord wurde nicht bloß gebrochen, sondern gleich mehrfach pulverisiert. Und trotzdem liegen zwischen dem 1. und dem 4. keine 250 Gramm und zwischen Platz 1 und Platz 2 nicht einmal 1 Gramm. Ein Finish, das man sich kaum besser hätte ausdenken können. Gratulation an Goran und Jan von Powerboat, die hier, auch wenn sie auf dem Papier als Newcomer gestartet sind, von Anfang an keinen Zweifel daran gelassen haben, dass sie das Bass-Handwerk bestens beherrschen. Neben einem verdienten Sieger haben wir aber auch einen sehr verdienten Vize-Champion. Evert und Lex haben nicht nur bei dieser Auflage mächtig geackert und nachdem ihnen das Glück in der Vergangenheit nicht immer hold war, fahren sie hier auf ihrer neuen Lieblingsinsel endlich den verdienten Lohn ein. Das B1 Bootcenter wiederum kann nach dem Bass-Triumph in Bolsena und dem Vizetitel beim YPC Boat nun auch das 3. Edelmetall in der Betriebsvitrine ausstellen. Ein riesiges Dankeschön an unsere treuen Sponsoren, unser einsatzfreudiges Produktionsteam und an euch, den harten Kern an Bass-Verrückten, egal von wo in Europa und in der Welt ihr hier zugeschaut habt.
Auf diesem Kanal geht's als nächstes wieder ins gelobte Nachbarland, denn am Sonntag, den 27.07., startet der YPC Bank 2025. 28 Angler, darunter internationale Größen, Shootingstars und aufstrebende Newcomer, müssen sich in diesem Jahr auf extrem unbeständige Bedingungen einstellen, um eine Chance auf die europäische Uferkrone zu haben. Ich denke, das klingt doch nach einer spannenden Mischung aus dicken Fischen, hilfreichen Tipps und reichlich Entertainment. In diesem Sinne, mein Name ist übrigens Charles Rettinghaus. Ich bin unter anderem die deutsche Stimme von Jamie Foxx und zurzeit auf Netflix. Schaut euch doch mal einfach in der Zwischenzeit Back in Action an. Und wir hören uns hoffentlich zur ersten Bank-Episode hier wieder. Für heute entlasse ich euch nach einem letzten Blick auf den Omodeo mit einem staffelbeschließenden Ciao.